Mol schauen, was er sagt. Ah. So, was hat er da für Händ? Dafür ko Holzbein mehr. Und den Holzfuß, den müssen wir, pass auf. Den müssen wir bestimmt einhalten. So, Beinchen kaputt und dafür kriegen wir einen Boomerang. Für was werden wir einen Boomerang brauchen? Ach so, Moment, mir fällt's grad ein. Boomerang. Vielleicht mit dem Handschuh. Nicht erst gleich auf den ersten Wurf. Haben wir die Gummihandschuh gekriegt. So, dann war's da unten. War's es, oder? Eigentlich. Haben wir nix mehr. So, jetzt ist die Frage. Da wollt ma noch irgendwas bohren, gell? Haben nix zum Bohren. Mit der Granaten. Aa net. Und da, pass auf, da war das mit dem Gummihandschuh. Strom aus. Und da haben wir Rätsel. Ball und Fassung müssen dabei farblich übereinstimmen. Wie darf ich das verstehen? Ja. Wie kann das dran? Ach so, der geht zurück. Was das heißt? Ach so, jetzt ist der da drin. Bleibt der da drin? Da geht er wieder raus. Aha. Ja, aber das haut doch gar nicht hin, oder? Also das check ich jetzt nicht ganz, was ich da machen muss. Da haben wir blau. Aber da müssen dann die zwei die Plätze tauschen, oder? Wenn das übereinstimmen soll. Oder kann ich sonst noch was dran? Ach, das war's schon? Jetzt hab ich gar nicht aufgepasst, was ich gemacht hab. Ja, gut. Wenn er meint, was haben wir denn da Schönes? Ein Sandstein. Ja, Moment, das machen wir gleich wieder. Was ist das? Getränkautomat. Was, 5 Dollar? So teuer? Haben wir so viel? Ach so. Wir sind ja arme Hunde, wir haben bloß 1 Dollar gehabt, den haben wir grad reingeworfen. Dann brauchen wir noch fünf. Also vier, mein ich. Aber ja, der Sandstein, den können wir doch zermahlen, und zwar im Fleischwolf. Jetzt haben wir Sand. Ach so. Jetzt brauchen wir irgendwas zum Einfüllen. Haben wir ja nix. Da steht was rum, aber das können wir nicht nehmen. Logischerweise natürlich. Der Hauptplatz. Sonst haben wir nix mehr. Nix soweit. Der Hauptplatz, der schaut auch nimmer so gemütlich aus. Und die Piraten hausen auch da. Zeigt das? SMS? Die Bella schreibt uns, dass einer unserer Freunde im Tresor ist. Was treibt denn da? Bankeingang. Eichengassentor. Palasteingang. Was, en Palast haben die aa noch? Genau, gehn mer einfach mol in die Bank ein und schauen uns um. Wahrscheinlich wird's zu sei. Was war denn das? Dollarmünze. Ah, genau, wir brauchen eh Kohle. Weil der Getränkeautomat so teuer is. Ich brauche eine Marke mit Datum. Eine Marke mit Datum? Werden wir wahrscheinlich erst finden. Da schau her, der Eisbär. Was is denn das für e Bank? Wenn ich das Halsband zusammensetze. Ich muss alle Teile des Halsbandes finden. Das net. Gut, scheinbar fehlt uns da wieder was. Der letzte Bernsteinknopf, ja, da fehlt natürlich wieder überall was. Banktresor, oh, Kohle. Aha. Da is der, wo is der Fahrer, is eingesperrt. Blaue Senderöhre. Und den Tresor müssen wir auch noch knacken. Was haben wir da? Einen Schlüssel. So, auf dem Tisch, was haben wir denn da? Eine Eichel. Das war Ei. Da haben wir Ei. Und da haben wir Ei. Da ist die Eichel. Was, Origami? Origami, is es das da? Schon, gell? Dann haben wir eine, was? Banknote. Banknoten. Das war der Springer. Ach so, für das Schachspiel. Da fehlt uns aber nur e Dame. Und das war der Keks. Davon gibt's noch zwei andere. Das ist die Banknoten. Eine Klarinette. Wie schaut denn e Klarinetten aus? Das is, mein ich, irgend so e Blechblasinstrument, oder? Wenn ich mich recht erinnert. Ach, das war e Keks. Klarinette. Pinzette, schon wieder. Da ist die Klarinetten. Eine Schriftrolle. Löffel, den hab ich da schon gesehen. Ein Kamm und eine Harmonika. Ein Kamm, da ist die Mundharmonika. Tja, und der Kamm, der ist da, da. Das war der Keks und jetzt fehlt uns grad noch die Pinzette. Die wird wahrscheinlich wieder ziemlich versteckt sein. Wie sie des Öfteren da ist. Ja, dafür kriegen wir den Springer. Mit dem werden wir allein wahrscheinlich noch nicht viel anfangen können. Tät ich einfach mal so sagen. Aber wir haben noch mehrere Möglichkeiten. So, pass auf. Wie wär's denn mit dem Palasteingang? Oder schauen wir erst? Ja, schauen wir da oben. Ach so, von da kommt der Pfeil. Was ist denn das da? Ein Mondkorken. Und natürlich ein Frosch. Ach na. Ein Schiebepuzzle. Ja, da weiß ich jetzt schon, an dem werd ich verzweifeln, wenn ich mir die ganzen Teile anschau. Aber da kommen wir eh noch nicht rein. Da ist das Eingangstor. Der hat kein Schild. Ach so, jetzt brauchen wir erstmal ein Schild. In der Zung, das wird wahrscheinlich im Museum sein. Was mach ich jetzt? Da kann man nur die... Echt, das haben wir schon mal zwei. Und da ist also ein Korken drin, oder? Wenn ich das richtig seh. Jetzt ist die Frage, was machen wir denn noch? Das Ding ist auch noch nicht auf. Können wir das vielleicht mit der Granaten? Natürlich nicht. War da wieder so einfach. Jetzt muss ich mal schauen, was haben wir alles? Blaue Senderöhre. Ich hab echt schon keinen Überblick mehr, weil wir ständig immer hinti und viere müssen. Da herin, mein ich, war doch auch noch was. Das war nix, eh? Da brauchen wir einen Sand. Und sonst nix, oder wie? Was haben wir da noch gehabt? Ach so, jetzt ist die schwarze Rose weg und jetzt? Soll ich die Maus mitnehmen oder soll ich's, weiß nicht. Mit der Granaten? Nein, nicht, gell? Anzünden. Kommt auch nicht so gut an. Moment mal, zurück. Das ist eine gute Frage. Was treiben wir jetzt? Zum Café, ja, da müssen wir nochmal hinti. Aha. Da müssen wir zumindest auch nochmal auf. Das ist schon mal gut. Verrostetes Auto, ja, da haben wir immer noch. Brauchen wir eine Zange, gell, hat's geheißen. Für das Ding da. Also da vorn können wir nix mehr machen, bis auf das Lenkrad da. Jetzt muss ich nochmal schauen. Da brauchen wir einen Imbus. Da können wir nix machen. Den haben wir aber noch nicht. Ach so, natürlich. Der Sandstein. Aber wir haben nix zum Transportieren dabei. Da haben wir das Puzzleteil. Ich hab keine Ahnung, wie ich den Typen helfen soll. Mit der Granaten. Halt, da waren mer grad. Wie schaut's denn da draußen aus? Ach so, genau, da hat uns ja des Ding gfehlt. Jetzt fehlt uns natürlich noch die Dame. Die hammer aa noch net. Da war ja nix mehr. Da brauchen mer Magneten. Kenne mer des da? Ach so, des passt da her. Ui, da fehlen uns noch, wie viel sin des? Noch vier Teile, drei. Drei Teile noch.